Mercedes W205 C180D, Renault Motor R9M bzw. OM626, und ich habe Geräusch im kalten Zustand, dass der sozusagen pfeift oder quietscht. Weiß irgendwer, was das sein könnte? Hört zu. Bitte schreibt in die Kommentare, wenn ihr wisst, was das sein könnte. Auto hat normale, volle Leistung, verbraucht kein Öl, kein Wasser, alles in Ordnung. Nach 5 Minuten Fahrt hört man nichts mehr, dieses Geräusch. Also nur passiert im kalten Zustand.